Ich bin mal drunten auf die Brücke. Ganz neue Maschine. Hätte ich nie gedacht, dass so ein kleiner Vogel so weit fliegt. Und was sagen war, schwer zu fahren. Danke,
vorne gleich wieder und schon selbst mit Auto. Bitte? Ja, ja. Ja, Weihnachten gekriegt, jetzt kann er reinballen. Weihnachten gekriegt. Damit fallen die Geschenke für dich. Da kommt einer. Da oben kommt einer. Voll. Da kommt einer noch. Alles normal. So sieht's aus. Ja, ich habe ja nichts zu tun. Danke.